Ja, und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Starbound! Ja, ich pflanz mir hier auch nochmal mein Bett hin. Nein, Brill. Hä? Nein, Brill. Ey. Boah. So. Warte, ich mach mir hier auch mal ein Bett hin. Ja, tschö. Ja, nichts tschö, ich bin vor dir also. Ich hab mein Zelt. Ich mein's auch, ich heil mich gerade. Hallo! Achtung, links ist der Boss. Kannst du den dir schon mal ansehen, aber näher dich dem nicht. Ey, ich hab Bock auf den. Warte, den machen wir, den können wir gemeinsam platt machen. Warte, wir beide stellen uns am besten jedenfalls. Warte, oder lass uns hier, warte, so was machen, so. Und dann von oben auf den draufballern. Ja. Ah. Gong. Warte. Hä? Scheiße, ich kann wegen dem Baum nichts bauen. Komm hier hin. Fuck. Warte. Du, Dad, passt noch ne Bombe. Ne, ne. Shit. Oh, pass auf. Shit. Ist der gay? Okay. Ja klar. Junge, so komm ich erst recht nicht an den. Nee. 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 nicht an der Stratur. Jawohl, so. Junge fällt da runter. Warte. Hä? Ich weiß. Ich weiß. Das Buch. Wie macht man das, Dave? Kohle. Ich weiß. Ich weiß. das Schwert ausprobieren. Das Schwert ist geil. Warte mal. Ey geil. Kohle. Sauber. Das ist hier Kohle. Ich boh. Hä? Junge. So. Alter ist das viel. Mega. Ich helfe mal ein bisschen. Das ist auch noch Kohle. Bau du die mal ab. Wo? Ah. Da und hier ist auch noch Kohle. Warte. Das ist Stein. Ich weiß. Da falle ich auch schon noch dran. Diesen super identisch. Einzelkohle. Du wirst übrigens vergiftet. Warte ist das? Da. Sauber. Oh. Ja. Dort. kleines. Jungens. Entgel. Sag mal mein Zelt übrigens grad mitgenommen. Ja? Ja ist noch meins. Äh. Dann haben wir es liegen lassen. Das kann auch sein. Ich hab kein Zelt. Dann haben wir es liegen lassen. Ja, wir haben meins liegen gelassen. Doll, meins auch. Doll. Ich hab aber noch eins. Back auf mich, Junge. Ist ja gut. Okay. Da bin ich grad verhalt, da haust du den wieder. Du bist doch dumm. Das Schwert ist geil. Hier ist Kohle. Nein! Nice. Wer? Ich hab schon wieder 25 Kohle. Sauber. Cool. Hey. Tja. Boah! Fast 2, 3, 3. Jawoll. Wart mal. Junge, das Schwert langsam. Scheiße, ich muss mich heilen. Tja. Leg mal das Zelt da kurz hin. Hey. Danke. Und warte jetzt mal kurz. Du kannst dich danach dann auch heilen. Mal gucken, oder? Junge. Ah ja, stimmt. Hier. Nimm das, dann behalte ich das hier. Wart auf mich. Döp. Das bringt's Kohle. Boah. Jawoll. Nimm mich mit. Ja, ich hab irgendwas anderes im Inventar. Scheiß Erde. Alter, sind deine zwei Inventar schon voll? Ja. Ach. Tja, der ist wieder päuszend. Nein, ist es noch lang. Ich roll das erste, ich weiß voll. Ja, ich hab noch die Sachen von dem anderen Planeten. Davon hab ich ja auch ein paar Sachen dabei. Die Ungerste steubert immer wieder hinter uns. Scheiß Gift rein. Warte mal. Oh. Einem Schlag. Das Schwert gefällt mir. Ey. Toll. Ich könnte dir übrigens meine alte Waffe geben. Ja? Ja, den Hammer. Ich benutze jetzt die hier. Jetzt hast du den auch. Das ist übrigens das Licht. Nice. Okay, komm. Was soll ich mit noch ein Zelt und Depp? So. Äh, was für noch ein Zelt? Ja, ja, vergisset. Oh, ja, mein, noch Kopper. Und noch ein Stück Kohle. Oh, ja. Oh, nee, es wird kalt, Gott, da kann ich den Lager. Oh, ja. Hm, geht da ab. Hm, Alter, du kannst uns Licht damit machen. Hä? Kannst du das Licht damit machen. Ich weiß. Toll, kannst du gar nichts. Dann nehme ich mir. Ja. Jawohl. Warte. Sie haben gleich einmal übrigens die Planeten umrundet, ne? Ja? Ich glaube schon, ja. Jawohl. Ja, stimmt, stimmt, hier war ich auch schon mal. Ja, ich glaube, das war's dann. Dann müssen wir vielleicht auch in einer anderen Planeten fliegen. Jawohl, ich wurde regeneriert. So, komm. Möglicherweise haben wir jetzt genug. Möglich. Dann komm. Jawohl, guck mal, was für einen geilen Bereich ich erhellen kann. Ach. Achso, hast du dich hingehauen? Joga, jetzt komm. Komm, du, ich bin vor dir. Joga, ich bin schon im Schiff. So. Ja, ich bin einfach im Grunde, du doof. Ja, ist ja gut. Ich leg da noch mal... Also hier ist das Herzteil. Ich weiß nicht. Hm, genau. Haha. Verschwul. Mega. Warte, ich leg da meine Kohle rein. Es sind nur sechs Stück. Wenigstens etwas. So, ich bitte... Bestimmt dafür. Bestimmt davon.